Ja, liebe Freundinnen und Freunde des Wiener Kabinettorchesters, ich darf euch da im Glasmuseum in Weigelsdorf etwas über die Glasscherbentanz aus Wien erzählen. Das ist ein altes Wiener Gstanzlliedl, wo's im Refrain immer darum geht, auf der Gassen Madeln boschen. Schöne Frauen s Geld verhauen. Wann mer se einer wecker nimmt, ein bissl an die Gurgel springt, hauen se die Fieß in die Höh und schreien: „Juche!“ So geht der Refrain von den Glasscherbentanz. Und es freut mich besonders, hier im Glasmuseum die Glasscherbentanz für euch anmoderieren zu dürfen. Jetzt fragen sich natürlich viele, was heißt denn auf der Gassen Madeln boschen? Die Oberösterreicherinnen und Oberösterreicher unter euch werden das vielleicht noch wissen. Es gibt beim Würfelspielen, gibt's einen Basch, den man würfeln kann. Das sind zum Beispiel zwei Gleiche. Und das Boschen, das Würfeln, ist eine illegale Tätigkeit gewesen und so hat man den Boschen etwas Illegales genannt. Es gibt aber auch die andere Theorie, dass gerade in Wien gibt's ja Oboschen. Das kennt's wahrscheinlich draußen auch in Niederösterreich und im Burgenland und in Oberösterreich. Oboschen heißt abhauen. Und das Gegenteil von oboschen heißt boschen. Das heißt auflauern. Also auf der Gassen, wenn die Madeln boschen, heißt es, dass die dort auflauern. „Drunt im Rotzenstadl“, so fangt die erste Strophen an. Und da geht's auch darum, dass die saubern Madeln dort im Rotzenstadl sitzen. Das hat wahrscheinlich was mit der Zensur zu tun. Es war ja so, dass alles zensuriert wurde in Wien und in Österreich. Und wenn man etwas macht, das der Zensor nicht versteht, wie ein saubers Madel, wo man eigentlich meint, dass das ziemlich schmutzige Mädels sind, dann kann er das ja nicht wegstreichen. Und der Rotzenstadl heißt ja nichts anderes, dass dort wirklich dreckig ist und viel Krankheiten gibt und das nicht sehr gesund ist. Auch das kann der Zensor nicht streichen, weil eigentlich kann man ja sagen, dass das ein Rotzenstadl ist, ne? Und dann gibt's ja auch noch die Strophe, wo es darum geht, dass der gute Mann in die Innere Stadt geht und dort einen gescheiten Brüller hat, der Juwelier. Ein Brüller ist halt ein großer Diamant. Und das Pech ist, dass der den nicht hergegeben hat. Jetzt hat er ihn wahrscheinlich umgebracht. Das darf man ja auch nicht singen. Und so singt man von einer schönen Leich. Und in der letzten Strophen singen wir von sehr brutalen Sachen. Da wir unser Musikprogramm ja auch für unter 18-Jährige haben, möchte ich euch das jetzt nicht genau sagen, wie brutal das ist. Horcht ein bissl zu. Die frühere gute alte Zeit war manchmal doch eine ziemlich heiße, brutale Zeit. So heiß wie übrigens da hinten bei der Glasbrennerei in Weigelsdorf, wo sie das Glas schmelzen, ich hab mir's zuerst angehorcht, mit 1200 Grad. Also, ich muss sagen, mein Steak ist da eher schwarz denn schwarz, schwarz. Und ja, vielleicht schaut's noch ein bissl bei TV21 vorbei, wo sie euch ein bissl zeigen, ein paar Bilder von den Glasbläsern in Weigelsdorf, und hört's ein bissl die Glasscherbentanz vom Wiener Kabinettorchester. Alles Liebe, Servus, pfiat euch. Drunt im Rotzenstadl wohnt ein saubers Madel, sitzt den ganzen Tag nur zwischen Fensterladel. Und die feinen Herren, die kommen aus der Stadt, schauen, was die dort zum Verkaufen hat. Drunt die Brodeln auf der neuen Geisterbahn, suchen's ein Skelett, dass man sich fürchten kann. Ich hab eine Schwiegermutter, die hat eh nichts zu tun. Die war für die Hocken wie geboren. Auf der Gassen schöne Frauen s Geld verhauen, wenn mer se wecker nimmt, an die Gurgel springt, hauen die Fieß in die Höh und schreien: Juche! Neulich bin ich gegangen in die Innere Stadt zu einem Juwelier, der gscheite Brüller hat. Er hat nicht hergeben wollen, da hab ich ihm halt gestohlen. Das war eine schöne Leich, der Mann war reich. Der gstutzte Flickerpferdl hat zwei Resserinnen, die von jedem Hupfer her mein Gerstl brennen. Hygienequiz hot's an Botzenfohrer drinnen gfriss. Auf der Gossen waren Goschen, schöne Frauen, 12 Frauen, aber so ein Vitamin, da wird man nicht durchspringen, was die erste und schön und her. Auf der Gossen waren Goschen, schöne Frauen, 12 Frauen, aber so ein Vitamin, da wird man nicht durchspringen, was die erste und schön und her. TV 21 Austria. Einfach anders.